Willkommen zurück auf meinen Kanal. Mein Name ist Dennis, aka Fragrance Dog. Ihr wisst Bescheid. Ja, hier seid ihr auf den richtigen, einzigartigen, doch wieder erkannten Fragrance Dog Kanal. Ja, ihr habt es gelesen. Top 10 eingestellte Düfte. Es ist traurig, wenn ich das hier sehe, was hier steht, dass so eine Düfte eingestellt worden sind. Gleich vorweg, ihr kennt mich ja, es gibt noch mehr eingestellte Düfte, aber das sind Düfte, die ich euch vorstelle. Da fragt man sich manchmal, warum? Warum? Es sind tatsächlich 11. Ich habe 11 hier hingestellt, sehe ich gerade, und deswegen machen wir einen ausstehenden, ist auch egal. Aber bevor ich euch die zeige, für alle Neuen, bleibt hier, drückt die Glocke, abonniert meinen Kanal, bleibt einfach hier, weil ihr seid auf den richtigen Kanal. So, der erste Duft. Aqua Invictus 2016. Ja, warum stellt man so einen Duft ein, der wirklich wahnsinnig, wahnsinnig gut funktioniert hat? Im Sommer einfach nice. So eine geile Bubblegum-Frische, um einiges besser als das Original, um einiges besser als die Ableger, die dann kamen. Der 218er Aqua ist nicht schlecht, kann ich nicht sagen, aber der ist viel geiler. Absolut geile Frische. Ja, ich habe da nicht mehr so viel von, aber immerhin habe ich was. Oh, warum? Warum Paco Rabanne? Ja gut, leider, rest in peace, hört er das nicht, aber es ist doch schade. Einfach schade, so einen Duft einzustellen. Wenn ihr den findet, für den Sommer, einfach nice. Ja, ihr müsst da mehr hinlegen, aber den schaut euch mal an. Richtig gut. So, der nächste ist auch einer Rest in peace. Thierry Mugler's, ja, Amen, Ice. Ja, ich müsste mal gucken, ob das stimmt. Ja, weil Ice, der ist ganz, ja, Iceman. Ja, auch für den Sommer. So nice und männlich, holzig und gar nicht so die typische Thierry Mugler DNA, aber dieses holzige, auch ganz cool gemacht. Ich habe noch einen kleinen Flakon, da ist nicht mehr ganz so viel drin. Hier ist noch ein voller. Herrlich, absolut nice. Schwer zu bekommen, war früher, glaube ich, schon schwer zu bekommen, wurde eingestellt. Gut, natürlich, es gibt natürlich Düfte, die nicht so gut laufen, und dann stellt man sie ein, aber ja, dieses Holzige, was hier im Background ist, dann dieses extrem frische Holzige ist richtig nice, und wenn ihr den seht, auch hier, ich meine jetzt alle Düfte, die ich euch jetzt heute hier vorstelle, solltet ihr definitiv mal unter die Lupe nehmen oder einfach blind kaufen. Es geht nicht anders, es geht nicht anders. Oder ein Bekannter hat die, testet sie da. Geil, hier, sehr geil, absolut sehr gut. So, der nächste, da bin ich mir nicht ganz sicher, aber ich glaube, der wurde auch eingestellt, weil es gibt ihn einfach nicht mehr. Ich habe mal nur 29 € dafür ausgegeben, jetzt müsst ihr 150 dafür ausgeben. Perry Ellis Oud Black Vanilla Absolut. Ein Traum. Und weil ich ja eben gesagt hatte, der ist fast voll noch, 29 €, der hätte auch locker 300 € kosten können. Eine Qualität von allerfeinsten. So eine geile, cremige Vanille mit wirklich das Oud, wird ja synthetisches Oud sein, so entspannt geil im Background und nicht stören. Mach auch einen Nicht-Oud-Fan, wird diesen Duft mögen. Absolut nice. Also wenn ihr den findet, zuschlagen. Vor allen Dingen, wenn ihr Vanille-Fan seid. Absolut nice. Mehr muss man zu diesem Duft nicht sagen. Ich habe ihn öfters mal vorgestellt, wenn ich ihn dann mal trage. Ich trage ja nicht viel, der ist auch stark. Und ja, Perry Ellis, richtig geil. So, der nächste, ja, damit fing vieles an. Ich muss auch immer zurückdenken, ich habe ja immer gesagt, dass das mit Roma anfing, mit Laura Biagiotti. Roma war der Duft, den ich als erstes gekauft habe, aber es fing alles mit diesem Duft an, mit diesem Drogerieduft. Und für mich, ich habe das bei TikTok letztens erst erwähnt, also wenn ihr mir noch nicht folgt auf TikTok, macht das unbedingt mal, weil da mache ich und haue ich kurze Videos raus. Das ist so extrem gut angekommen, was die Aufrufe angeht, sorry, hätte ich gar nicht gedacht bei diesem Duft, und zwar Sumatra Wayne, weil ich spreche das immer mit, ne, Wayne, Wayne, geil. Kennt ihr die Werbung noch? Das ist von Mühlens, die gibt es, glaube ich, gar nicht mehr, die Marke. Und ich bin froh, dass ich ihn noch habe, und ich habe ihn tatsächlich noch hier, noch ein Tester, das ist original hier. Geil, absolut nice, einer meiner Lieblingsdüfte, und für mich, es gibt geile Drogeriedüfte. Aber
Als wenn ihr in Regenwald steht und wirklich der Papagei hier oder was das da ist, an euch, ihr stellt euch so vor, ihr seid im Regenwald, keine Ahnung, das ist so geil gemacht und dann diese feuchte Frische, die dieser Duft wiedergibt. Als wenn die Luftfeuchtigkeit hoch ist. Geil. Ich finde, dass er ein bisschen nach Minze riecht. Ja, da ist Nelke und Co. und so weiter drin. Aber ich habe so einen kleinen Twist von Minze, auch wenn es nicht drin ist. Und weil es gibt Leute, die sich manchmal beschweren. Man kann sich nicht beschweren, es muss nicht immer der Inhaltsstoff drin sein, den man wahrnimmt. So, manche begreifen das nicht, aber da muss man auch nicht drauf eingehen. Aber hier absoluter Traum. Absolut nice und ich bin froh, dass ich den habe und ich sprühe die dann auch mal, muss ich auch mal benutzen, logisch. Also im Sommer wird das so geil wieder und ja, sehr geil. Sumatra Rain, so müsst ihr euch den Duft auf jeden Fall vorstellen, so diese Feuchtigkeit ganz geil, zur Geltung gebracht. So, der nächste, gibt's auch nicht mehr. Ihr müsst euch so einen Abend vorstellen, Himmel ist klar, Sternenhimmel und ihr seid in der Nähe eines Flughafens. Bei uns in Hamburg kann man sich an den Flughafen, da hat inzwischen schon lange ein Laden aufgemacht, da könnt ihr schon einen Cappuccino trinken und dann seht ihr die Flugzeuge landen und starten. Das ist in Hamburg leider ja nicht so viel der Fall. Das ist ein anderes Thema. Night Flight. Kann man nicht immer tragen, aber wenn, geil. Ich bin ein bisschen ärgerlich, es ist egal, das ist noch nicht mal die Vintage-Version, da gibt es noch eine Vintage-Version von. Das ist die letzte Version, sodass ich nicht mehr gekauft habe. Die gab es für 20 Euro, auch in Drogerieladen. Hätte ich mal zuschlagen sollen. Jetzt unbezahlbar. Ein Glück habe ich aber noch, wie gesagt, das ist eine DNA, die kann man nicht immer benutzen. Aber geil, absolut geil. Oh, nice, ne? Also, den kennen wahrscheinlich die meisten hier. Night Flight, absolutes Meisterwerk, was diese Frische angeht, auch synthetisch, aber sehr, sehr geil. So, der nächste, ja, für mich ist es der beste Ableger aus der Lane de l'Homme-Reihe, und zwar das Intense. Da habe ich, der ist bald leer, aber ich habe noch einen vollen Flakon. Oh, dieses Pudrige. Viele reden, ja, von dem Original. Das Original ist auch geil. Aber das hier ist ein Meisterwerk in meinen Augen. Diese dunkelige, diese Tiefe, diese Männlichkeit, dieser Duft, also sexy, das ist mit einer der, wie sagt man, sexy Duft, oh. Da fühlt ihr euch gleich unschlagbar. Das ist, Leute, wenn ihr den kriegt, ne, jedes Mal, wenn ich den aufsprühe, das ist fast wie ein Orgasmus. Wirklich, ohne Scheiß. Das ist ein geiler Duft. Wer den kennt, komm, es gibt ja tatsächlich die Leute, die sagen, nee, der geht gar nicht. Und ja, okay, aber es gibt immer Leute, die keinen Duft mögen. Aber Leute, wer den kennt, weiß, von was ich rede. Ich bin froh, noch einen vollen zu haben. Das ist so ein Orgasmus jedes Mal beim Sprühen, selbst hier beim Riechen. Absolut nice. Das Intense ist ein Traum. So, der nächste ist auch ein Traum von der Frische, Würzigkeit, Oldschool, Grün und früher ganz schwer zu bekommen. Jetzt ganz schwer zu bekommen, und zwar Bogner Man. Ja, Bogner Man, ich habe hier die Hälfte noch. Manchmal auch, wie gesagt, nur als Tester zu bekommen. Und auch hier dieses extrem frische, bisschen gummimäßig, oldschool. Es ist, diese ganzen alten Dinger kann man schwer beschreiben. Bogner hat geile Düfte gemacht. Ihr kennt Bogner, wer das nicht kennt. Bogner ist der Ausrüster oft. Ich weiß gar nicht, ob das immer noch so ist. Nee, ich glaube nicht mehr. Wo Roger Moore jedenfalls noch James Bond gespielt hat, war Bogner immer der Ausrüster. Klamotten und so weiter. Also Bogner gibt es ja, was das angeht, immer noch. In Skibereich immer noch sehr zu finden. Da früher auch bei den Bond-Filmen. Und hat auch mal Düfte gemacht, aber hat die eingestellt. Aber na gut, vielleicht wollte er einfach nicht mitgehen, den ganzen Mist, die ganzen Regeln, die man jetzt beachten muss, weil dann machst du ihm einen Duft kaputt und absolut nice. Also Bogner Man,
Ja, so, der nächste kommt ein Flanker von Lemal. Ja, und da muss ich tatsächlich mal gucken, weil die haben so viele, ich weiß gar nicht, ich glaube, das ist ja der Terrible. Gibt's nicht mehr. Das ist eigentlich fast der beste, den es je auf den Markt gegeben hat. Sogar besser als das Original. Weil hier habt ihr fast das Original, fast, nur mit einem Tick Frische und einer Haltbarkeit. Wahnsinn. Also dieser Duft, ja, ist natürlich jetzt hier, wenn man hier so viel andere gesprochen. Das ist so, warum sie den eingestellt haben. Auch hier, jetzt kommt das richtig rüber, der Le Male Touch. Und dann, geil. Kann ich nicht nachvollziehen. Sehr geil. Das war so ein Ding, also wenn ihr den hier seht mit der Rasierklinge, kaufen. Wer Le Male Fan ist, kaufen. Kaufen. Nice, ich sag nichts mehr. Absolut nice. So, der nächste, Davidoff. Ja, da hat Davidoff noch Düfte gemacht. Relax. Relax. Ja, auch hier habt ihr wieder dieses Oldschool, inzwischen Oldschool. Ich sage Oldschool, weil wenn man den jetzt riecht, riecht er eben Oldschool. Grün, frisch, minzig, waldmäßig und einfach ein Traum. Ich benutze diese Dinge eigentlich viel zu wenig, aber man hat sie und ja, relax. Wenn der mal, das ist auch herrlich. Das ist so wie, geht in diese Richtung, was dieses Grüne ein bisschen angeht, aber hier, wie gesagt, das ist noch ein bisschen anders. Auch sehr geil und ja, vor langer Zeit eingestellt. So, jetzt kommen wir zu einem, geil, den habe ich leider nur als Schüttelflakon, Adidas. Ich weiß gar nicht, heißt Adidas nur. Was für ein geiler Geruch ist das, Leute? Den hatte ich früher auch in dieser kleinen, den hatte ich in groß, glaube ich, wo ich jung war. Da habe ich das immer so benutzt. Da gab es den, glaube ich, auch, hatte ich den auch nicht als Sprüher, glaube ich. Geil. Absolut immer von meinem Vater genommen. Nee, mein Vater hatte den nicht. Mein Onkel, glaube ich, oder mein Opa. Geil. Ne? Absolut geil. Der riecht auch nicht, ich finde, der riecht auch nicht nach Opa. Der riecht einfach, man merkt, dass er älter ist. Aber diese Frische, geil. Kann ich schwer beschreiben, diesen Duft von Adidas irgendwie. Das ist aber geil. Das ist absolut nice. Nice. Da liegt die Betonung auf nice, wie der Dog immer so schön sagt. Geil. Auch eingestellt worden. So, und zu guter Letzt kommt das ist der heilige Gral hier muss ich schon sagen, in meiner Sammlung, was alte Düfte, überhaupt. Und zwar Davidoff im Endeffekt. Classic nennt man den auch. Ganz neuer Flakon. Den habe ich erst letztens aufgemacht. Der hatte hier noch in Steiko eine Blase drin. Das ist aus den 80ern. Und der riecht wie, als wenn man ihn gerade gekauft hat. Absolut oldschool, grün, bisschen animalisch schon im Hintergrund, finde ich. Grün, geil. Absolut ein Wohlfühlduft. Davidoff in Perfektion. Leute, wer diesen Duft kennt, weiß, von was ich rede. Guck mal, ihr merkt, dass das alles Designerdüfte sind. Nicht Nische. Und wie man schwärmt von diesen Düften. Tut man das aktuell von den aktuellen Düften so? Fast nicht oder gar nicht. Traurig, oder? Warum ist das so? Man darf ja nicht vergessen, dass hier auch noch die Sachen drin sind, die ja heutzutage in Europa, in der EU nicht erlaubt sind, bla bla bla. Da ist so einiges bald nicht mehr erlaubt. Aber das ist ein anderes Thema. Und geil. Absolut nice. Ja, und das waren jetzt 11 Stück, aber es gibt so geile Düfte, die es nicht mehr gibt. Und es ist schwer, an was ranzukommen. Also da müsst ihr mal gucken. Ihr könnt da in dem Fall übrigens wirklich, ich bin kein Freund bei eBay zu kaufen, aber es gibt, also welchen habe ich? Den hier habe ich. Und ich kenne Leute, die da auch also Kumpels, die da auch auf Oldschool-Düfte stehen, die da auch oft kaufen, die kannst du dann nur da kaufen. Oder eben auf Parfumo kann man das ruhig auch sagen, wenn Leute das anbieten. Was Oldschool-Düfte angeht, kannst du schon bei eBay kaufen. Weil ihr könnt das an der Bewertung sehen und meistens
kriegt ihr auch schon mit, wie die heißen, ob die älter sind, und dann wisst ihr, dass das auf jeden Fall echt ist. Und das kriegt, wer die Düfte kennt, weiß es so und so. So, und den habe ich auch bei eBay, ja. Die anderen jetzt nicht. Ich habe ja auch welche von mir, ne? Also ist ja, ne, Sumatra Wayne, ist klar. Und so, ich habe so viel Düfte mein Leben lang schon und man kann die irgendwie aufbrauchen. Und auf jeden Fall, ja, könnt ihr da auf jeden Fall auch gucken und ja, absolut nice. Und wenn ihr bei Opa Düfte findet, die einfach nicht benutzt sind, dann solltet ihr die auf jeden Fall zurücklegen. Ihr könnt die natürlich auch verkaufen, damit Geld machen, aber im Endeffekt muss man die selber riechen und testen. Also Leute, schreibt mal runter, was habt ihr? Habt ihr auch Oldschool-Düfter? Welche habt ihr, die eingestellt sind? Und dann macht's gut und dann sehen wir uns bald wieder. Haut rein.